Hey Leute, heute habe ich mal wieder ein Unboxing von einem Case, von einem neuen System, was ich bauen werde. Jo, ich packe einfach mal aus, fange einfach mal an. Ich hatte hier sowas auch angekündigt. Ich habe es nur ein bisschen vorab mir angesehen, also im Internet, so wie es jetzt aussieht, das weiß ich selber nicht. Schauen wir mal, ne? So recht leicht, so gerade mal so 3 Kilo ungefähr, also ein bisschen weniger als 3 Kilo. Macht aber auch einen guten Eindruck. Oh ja, süßes kleines Case, herrlich. Ihr habt hier vorne an der Seite habt ihr ein Fenster, da könnt ihr schön eure Hardware präsentieren. Oben könnt ihr zwei 120er Lüfter noch einbauen. Dann haben wir hier, klar, schönen Druckpunkt hat er. Ganz angenehm. Der Start, dann ein Reset-Button, Kopfhörer, Mikro, zwei USB 2.0 und einmal 3.0. Und die beiden LEDs für Power und für die Festplattenaktivität. Ja, und vorne könnt ihr auch noch 220er oder halt einen 240er Radiator einbauen. Das gleiche gilt auch für hinten. 120er ist schon installiert, ein Lüfter von RQ. Und da könnt ihr auch natürlich auch einen 120er Radiator einbauen. Klar, Netzteil. Habt ihr 4 Slots hier. Ich werde in dem Fall auch nur ein oder zwei, zwei werde ich brauchen für die Grafikkarte. Jo, ich denke mal, da machen wir erstmal auf. Ne? Gucken wir mal kurz rein. Gerade gucken, ob das alles so okay ist. Ohne Bild bin. So, perfekt. Die Höhe beträgt gerade mal, was war das? 42 Zentimeter. Dann 21 Zentimeter tief und die Länge ist halt 373 mm, sprich 37,3 Zentimeter. Da hier ist ein ganz einfaches Ding. Falls man kann ja sein, dass ihr das vielleicht noch ein Echtglas einbauen wollen würdet, dann müsstet ihr die einfach nur umknicken hier, natürlich auch wegflexen oder wegschneiden oder was auch immer, dann könnt ihr die schön ersetzen, falls sie auch mal verkratzt sein sollte oder so. Ich sehe gerade, ihr ist auch getönt, das war mir gar nicht bewusst. Ja, das einzige Manko im Case ist, dass die bunte Kabellage. Aber ich denke, komm, das genau meinen Vorstellungen entsprach, das Case, warum habe ich es dann doch genommen. Und zur Not könnte man ja noch Schrumpfschlauch drüber packen, aber ich lasse es jetzt erstmal so. Ich denke mal, das wird ungefähr hier verschwinden, also so sehr sehen kann man das eh nicht. Was hier nicht möglich ist, ist ein Laufwerk einzubauen. Aber der macht das heutzutage noch. Ich persönlich habe in meinem Rechner eins drin. Zufälligerweise habe ich heute sogar noch gebraucht und ein Programm installiert. So, dann könnt ihr hier 2,5 Zöller oder halt eine SSD jeweils einbauen, was ich auch machen werde. Dann habt ihr hier unten, komischerweise haben die wohl nur einen Schacht hier drin, und obwohl 2 eingebaut werden könnten, es sei denn, hier sind noch irgendwelche Führungsschienen oder sowas, wovon ich gerade nichts weiß. Hier ist noch eine Slotblende drin, Kabelbinde auch sehr löblich. Aber gut, können wir noch klar schön einbauen hier, ganz easy. Ja, einfach hier raus, auseinanderziehen, einbauen. Hier kommt dann noch die Aufnahmen für die SSDs oder 2,5 Zöller. Standard halt, ne? Ja, und hier oben wäre auch noch ein 2,5 Zöller oder eine SSD möglich einzubauen. Das Case selber ist für Mini-ATX oder Micro-ATX. In meinem Fall ist das Micro-ATX, was ich verbauen werde, einbauen. Wie gesagt, hinten ist noch ein 120er Lüfter schon installiert.
Ich werde auch mindestens noch 2 einbauen. So, dann machen wir das Ding mal ab. Dann gucken wir mal kurz rein. Ja, sehr widerspenstig. So, gibt hier unten auch einen ganz einfachen Filter. Der ist recht fummelig. Ja, ein ganz einfacher Filter hier unten dran. Den lasse ich jetzt mal dran. Wenn Sie so Einbuchtungen, wo ihr dann da hinlangen könnt. Netzteile sind bis 170 mm möglich. Grafikkarten, wenn ihr keine Lüfter installiert, sprich oder einen Radiator, dann könnt ihr bis zu 320 mm Grafikkarten, also praktisch eigentlich alle. Ne? Mein aktueller hat glaube ich 310 oder eine 5 mm. Das ist eine 1070. Von daher. Und hier kommt eine RX 560 rein. Kleines Faltblättchen. Kurz erklärt, was da machbar ist. Ist auch nicht schlecht hier. Mal sehen. Ja, kann man gut sehen. Ganze Konnektoren und so. Ah, die hat sogar hier, welche Schraube für was zuständig ist. Auch nicht schlecht. Schon erwähnt, dass das 35 € kostet. So, ein Kabelbinder fällt schon raus. Eine extra Slotbände, falls ihr nur ein Office-System bauen wollt, dann könnt ihr die natürlich hier noch wieder festmachen. Also 5 Kabelbinder. Ne, stimmt gar nicht. 6 sind das sogar. Und dann noch schön lange. Ja. Manche können es, manche halt nicht. Ne? So, war üblichen Schraubensalat halt. Ne? Aber von daher, ich habe genug Schrauben. Also von daher, da tut mir jetzt nicht weh oder nicht. Oder wie auch immer. Jo, dann zeige ich euch schon mal kurz die ganzen Kabels. Klar, das ist jetzt USB 2.0. Dann habt ihr hier Power Switch, HDD, LED. Die sind sogar markiert, sehe ich gerade. Power, was habe ich gerade gesagt? Power? Ne, HDD, LED. Also Power Switch, HDD, LED. Power LED ist die 2 hier. Dann dürfte das ja der Reset sein. Genau, das ist der Reset Switch hier. HD Audio auch vorhanden. Und das dürfen wir ja unschwer an der blauen Farbe erkennen, dass das USB 3 sein soll. Ne? Allerdings sind die ja ein bisschen lang, aber gut, kriegen wir geregelt. Weil da hat nämlich hinten relativ viel Platz. Allerdings wird das nachher nicht mehr so aussehen, weil ich werde das Case etwas verändern, farblich. Ein oder andere, was ihr mitbekommen habt, ich einen Schwarz-Weiß-Stick habe. So, dann gucken wir hinten noch mal rein. Wie gesagt, das ist ein ganz dünnes Blech halt, ne? Aber wie gesagt 35 €. Von daher passt das. So, dann habt ihr natürlich hier auch die Ausrufung und ein bisschen Kabelmanagement betreiben können. So, das Wort zur Seite. Klar, sonst wäre nämlich hier arg eng. Und auch schön, ich habe noch hier, gut, das ist ein bisschen eng hier, vielleicht müssen wir da so ein bisschen umbödeln oder so. Wo wir dann halt den CPU-Saft durchstecken müssen. Gut, das war jetzt hier auch nicht mehr auch möglich, hier kommen die Kabel. Aber so ist er eigentlich ganz gut. Gefällt mir. Bin positiv überrascht. Ich denke mal, der wird schon gesehen haben, dass der sehr massive Füße hat. Dieses Plastik ist sogar gummiert. Was ich jetzt persönlich ein bisschen schade finde, ist, dass hier unten, gut, das ist ein kleines Manko, dass hier keine Gummipuffer drauf sind, aber da kann man was machen. Da werde ich mir was zurechtschneiden. Ich habe noch diese Filzgleiter für den Möbel halt. Ne? Jo, schickes Teil. Machen wir gerade die Front ab, könnt ihr auch mal sehen. Na komm schon, gewöhnlich. Komm, mach dich schnackig. Ja.
So, hier, alles mit Filter. Sehr schön. Wie gesagt, hier sind 2x120 oder halt ein 240er Radiator, allerdings innen, weil hier wäre zu wenig Platz. Das gleiche gilt auch für oben. Bin ich im Bild? Nicht so ganz. Klar, jetzt setzen wir die ganze Kabellage hier. So, könnt ihr gut sehen. Dass ihr noch 120 mm Lüfter noch installieren könnt. Hinten ist einer drin. So, wie gesagt, das Ding ist gerade komplett, gerade mal knapp 3 Kilo schwer. Also für eine kleine Ecke oder schön auf dem Schreibtisch. Ja, freue ich mich. Ich freue mich auf den Bau. Das ist geil. Das gefällt mir richtig gut. Gut, ist jetzt wie gesagt ganz dünnes Blech, aber naja. Das kriegen wir schon hin. Geil. Ja, bin positiv überrascht, obwohl ich nicht nachvollziehen kann, warum hier nicht noch ein Schacht drin ist, aber gut. Aber das scheint mir wohl irgendwie noch. Ach, das habe ich jetzt gesehen. Ich nicht, ob man das erkennen kann. Kann man das gut sehen? Ich hoffe, ich kann es einfangen. Hier unten. Das sind Schraublöcher. Ah, okay. Die werden dann hier von hier unten. Da kann man es so gut sehen. Und da haben sie es auch gemacht. Seht ihr das? Braucht dann natürlich einen langen Schrauben, der, ne? Oder etwas längeren. Dann könnt ihr dann auch noch eine 2,5 Zöller platzieren. Kann man das auch rausschrauben hier? Hier ist auch genietet. Ja gut, das war jetzt das kurze Video. Dann, ja, ich will noch einige andere Sachen vorstellen. Gut, dann bin ich auch mal wieder raus. Ja, dann bis zum nächsten Video. Euer 47er. Bei Fragen in die Kommentare oder Abo und Like und kennt das ja. Alles klar. Bis dann. Ciao, ciao.